Hallo und herzlich willkommen zum Montagevideo der Schlauchanschlüsse an eurer Fire Twister Poolheizung. Bevor wir beginnen, würde ich mit ein paar kleinen Informationen anfangen. Und zwar, wenn ihr das Paket öffnet, habt ihr zum einen den Wärmetauscher, den Fire Twister und ein Montagepaket. Im besten Fall habt ihr natürlich den QR-Code gescannt, um auf dieses Video zu gelangen. Und darin sollte alles enthalten sein, damit wir den Fire Twister erfolgreich bei euch nun gemeinsam zusammenbauen können. Bevor wir beginnen, müssen wir auch sicherstellen, dass wir die richtigen Werkzeuge zur Montage haben. Dafür könnt ihr zum einen benutzen einen 22er Maulschlüssel, wie auch einen 25er Maulschlüssel. Falls ihr diese Größen nicht zu Hause haben solltet, könnt ihr wahlweise auch einen verstellbaren Rollgabelschlüssel benutzen. Das ist absolut kein Problem. Nun noch mal eine kleine Erläuterung zu den im Set enthaltenen Anschlüssen. Dies hier ist eine Edelstahl-Schneidringverschraubung, die nur einmal benutzt werden kann, aus Sicherheitsgründen. Wenn ihr diese montiert und später anzieht, wird sich dieser Ring in das Rohrmaterial reinschneiden und bildet somit eine extrem sichere Verschraubung, die auch sehr hohen Drücken standhält. Laut Hersteller von bis zu 100 Bar. Aber die wollen wir definitiv nicht austesten an unserem Fire Twister. Das zweite wichtige Bauteil ist der Kunststoffanschluss, auf den euer Poolschlauch später montiert wird. Dieser kann im Falle eines Pumpenausfalls oder falls ihr die Pumpe abschaltet, kann der auch heiß werden und schmelzen. Was aber gar kein Problem ist, den kriegt ihr auch nachzubestellen und besser der Anschluss geht kaputt als euer Poolschlauch. Also keine Sorge darum. Und auch auf die Frage, ob man einen Metallanschluss verwendet, kann ich für meinen Teil nur sagen, der Metallanschluss wird genauso heiß und euer Poolschlauch schmilzt. Also stellt einfach sicher, dass wenn ihr eine Zeitschaltuhr an eurer Pumpe habt, dass diese auch deaktiviert ist und nicht während der Fire Twister brennt und ihr am Heizen seid, die Pumpe sich einfach ausschaltet. Aber wie gesagt, es ist kein Problem. Ersatzteile bekommt ihr und können das Problemchen auch schnell wieder reparieren. Zu den restlichen Bauteilen kommen wir zum Ende und nun würde ich sagen, fangen wir an mit der Montage. Beginnen wir zunächst einmal damit, das Rohr auf etwaige Beschädigung zu überprüfen und bringen die Hochdruckverschraubung auch direkt an, indem wir ein wenig die Verschraubung öffnen, sie über das Rohr stülpen und merken, dass wir das Ganze gegen einen Anschlag drücken und von Hand erstmal ein wenig festschrauben. Anschließend nehmen wir den 25er Maulschlüssel und fangen an, vorne mit dem 22er das Ganze zu verschrauben. Das Ganze benötigt schon einen gewissen Kraftaufwand, um auch eine dichtende Verbindung miteinander herzustellen. Deshalb scheut euch nicht davor, auch etwas Kraft zu verwenden. Falls es undicht sein sollte an dieser Stelle, habt ihr wahrscheinlich nicht fest genug angezogen und müsst nochmal mit dem Schlüssel nachgehen und das Ganze wirklich fest verschrauben. Nun haben wir eine bombensichere feste Verschraubung, an der absolut nichts passieren kann. Die wird sich auch nicht mehr öffnen. Und wir machen direkt weiter mit dem Abdichten mittels Teflonband und Montage der Kunststoffanschlüsse. So, wer noch nie zuvor Teflonband oder Gewindedichtband verwendet hat, dem werde ich es heute in dem Video beibringen. Also legen wir los. Wenn wir mit dem Daumen fühlen, merken wir, dass das Gewinde in diese Richtung geht. Darum ist es auch wichtig, dass wir das Dichtband genau in diese Richtung aufbringen, dass wenn wir nachher die Verschraubung anbringen, dass wir das Band nicht einfach vom Gewinde herunterziehen. Deshalb halten wir es hier einmal mit dem Finger fest, machen eine lockere Umdrehung und gehen dann hin und machen ungefähr 6
bis 7 Umdrehungen des Bandes auf das Gewinde. Gerne auch mit etwas Druck. So. Zum Schluss einfach reißen, einmal drüber streichen und dann habt ihr das Dichtband schon mal gut aufgetragen. Falls es undicht sein sollte nachher, könnt ihr das Ganze wiederholen. Auf einer Rolle sind 12 Meter von dem Gewindedichtband, also könnt ihr einige Male das wiederholen. Nun nehmen wir die Verschraubung, setzen sie auf und fangen händisch an, diese ganz einfach aufzuschrauben. Bis zum Ende. Und nun habt ihr eine dichtende Verschraubung hergestellt. Nun werdet ihr auch direkt schon bereit, mit einem 32er Pulschlauch direkt auf den Anschluss drauf und das Ganze mit Hilfe der Schlauchschelle zu befestigen. Da es aber auch einige von euch gibt, die einen 38er Pulschlauch haben, werde ich euch nur noch zeigen, wie ihr den Erweiterungsring montiert, um euren 38er Pulschlauch auch abdichtend mit dem Fire Twister zu verbinden. Der Kunststoff-Erweiterungsring, wenn ihr ihn aus der Packung nehmt, ist etwas hart von seiner Konsistenz. Daher habe ich den mit Hilfe eines Föhns oder mit heißem Wasser etwas erweicht. Und nun könnt ihr ihn ganz bequem über den Anschluss drüber stülpen. Und nun seid ihr bereit, euren 38 mm Pulschlauch anzuschließen und wieder mit Hilfe der Schlauchschelle das Ganze zu befestigen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Falls ihr irgendwelche Fragen und Anregungen habt, könnt ihr gerne unter das Video schreiben und kommentieren. Oder falls ihr Supportfragen habt, einfach melden unter info@firetwister.de.